dich weg von hier, schau dich doch mal richtig um, alles Jackpot hier. Du kannst mit Jogginghose rausgehen und du brauchst dich nicht schämen, weil die Frauen hier draußen auch so aussehen. Und je dreckiger das Hochhaus ist, umso fetter sind die Autos, wenn du rausblickst. Okay, es stimmt schon, hier gibt's auch schlechte Zeiten, Tage, die nix als Kopfschmerzen bereiten. Und trotzdem lieb ich diese dreckige Luft. Ich geh hier nur weg, wenn ich muss. Meine Stadt Bonn und NRW, das ist der Beste Grund, warum ich Sache, hier abonniere nie bitte weggehe. meinen Kanal. Ein herzlicher Danke. Oh, guck mal, er geht vorbei. Warum soll ich weg? Ich will